Natürlich fliesst am Openerlumnetza ein Haufen Alkohol entsprechend grossen Kater am nächsten Tag. Wir suchen euch heute die besten Tipps und Tricks gegen das Brummen im Kopf. Wie gehst du so um mit einem üblen Kater am Morgen? Ich gehe nicht am Morgen damit um, sondern ich bekämpfe aktiv am Abend mit einer guten Flasche Isostar. Das bringt viel, wenn man so einen Liter Wasser oder so vor dem Schlafen geht, trinken tut. Vor dem Becker einen halben Liter Isostar und wenn du am Morgen noch so ein scheuchtes Köpfchen hast, dann noch mal einen halben Liter Isostar. Und wenn es dann immer noch nicht geht, dann halt noch ein Alka-Selzen, dann ist es noch gut in der Regel. Wenn am Morgen, wenn du es merkst, fang wieder an. Das Konterbier. Einfach wieder anfangen mit dem, was du das Letztes aufgehört hast und dann kommt es wieder gut. Ein bisschen schlafen, ein bisschen Koffein und einfach weiter trinken. Mal easy anfangen und nachher mit dem Jägermeister weitermachen. Am besten aufstehen und einfach weiter trinken. Der Konterbier ist auch immer gut. Was eisst du gerne, wenn du einen Kater hast? Ja, einen Hamburger. Es ist einfach grundsätzlich etwas Gescheites essen zwischendrin. Das ist sinnvoll. Ja, knäckiges Grün oder eine knäckige Gurke mit Aromaten. Holt einen raus. Also Buya. Einfach Buya. Das ist der Kater-Trick. Elektrolyte, oder? Du sagst mal. Ja, es ist auch nicht Salz und so. Aber das ist keinem Tipp. Pommes und Chicken Nuggets. Wie kommt es denn besser? Was sind deine Tricks gegen den Kater? Was kannst du mir verraten? Ich habe grundsätzlich nie einen Kater. Also, ich stehe am nächsten Morgen wieder auf, als wäre ich etwas gewesen. Ich gehe duschen und dann ist wieder die Welt neu. Ja, sicher. Heute waren wir am See. Das war geil. Ja, duschen und ein kaltes Gola hilft auch. Und kaltes Wasser tut immer gut. Baddelen, baddelen. Und nochmal baddelen. Dein Festivalsommer. Mit Swisscom. Gemeinsam bereit. Unterstützt von Mastercard. Den Moment erleben statt nur dabei sein. Priceless. Jetzt ein Zürich Openair Partyweekend gewinnen. Und Heineken. Live schmeckt es am besten.